super easy. Durchkämmen ist natürlich dann auch super easy. Ja, das ist halt schönes Styling und Kämmereigenschaften. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf unserem Pomadenshop YouTube-Kanal. Hier bekommt ihr Produktreviews und alles Infos rund um Pomade. Und wenn euch das gefällt oder euch das interessiert, dann abonniert doch am besten gleich mal. Ansonsten schaut euch gerne dieses Video an und dann, wenn es euch gefallen hat, gerne auch hinterher abonnieren. Ich mache heute wieder ein Pomaden-Review für euch und zwar möchte ich euch heute der Dux Hair Shaper zeigen. Auch in so einer silbernen Dose, ähnlich wie das Dux Washable Hair Wax, nur mit diesmal mit dem roten Aufdruck statt mit dem blauen. Und was ganz witzig ist an der Verpackung, ich zeige es euch gleich mal. Das Produkt selber ist in so einem kleinen Plastiktiegelchen innerhalb dieser Metalldose. Das heißt, wenn ihr die Metalldose hinterher wenn ihr das Produkt aufgebraucht habt, für was anderes zweckentfremden wollt, müsst ihr sie nicht sauber machen. Nehmt einfach das Ding hier raus, schmeißt es weg und fertig. Und ihr seht schon, es handelt sich hierbei um ein sehr cremiges, helles Produkt, also so wie so eine Haarcreme oder eine Frisiercreme schaut das aus. Und wenn man mal so auf die Inhaltsstoffe drauf schaut, dann sieht man ziemlich schnell, dass das auf Wasser basiert, aber dann als nächster Inhaltsstoff gleich Vaseline kommt, also Petrolatum. Und das heißt, dass wir hier eine unorthodox wasserbasierte Pomade haben und das müsste, weil ich die schon ziemlich lange kenne, eine der allerersten UWBs sozusagen gewesen sein, die es sozusagen auf dem Markt gab. Für die Leute, die nicht wissen, was unorthodox wasserbasiert heißt oder UWB, wenn ich es abkürze, das heißt, dass sie wasserbasiert ist, aber auch auf Öl basiert, also in dem Fall auf Vaseline. Das heißt, sie kombiniert die besten Eigenschaften aus wasserbasierter Pomade und ölbasierter Pomade, nämlich die leichte Auswaschbarkeit, die sie von der wasserbasierten Pomade mitnimmt, und von der ölbasierten Pomade übernimmt sie die Eigenschaft, dass sie immer kämmbar bleibt, immer geschmeidig bleibt, nicht allzu sehr festtrocknet und nach dem Auswaschen die Haare sich nicht stumpf und trocken und tot anfühlen. Ich werde mir die jetzt gleich mal ins Haar machen. Ich habe die schon mal ausprobiert. Das ist eine Haarcreme, die sehr, sehr leicht im Halt ist. Fast wirklich wie eine Frisiercreme, deswegen mache ich mir jetzt erstmal die Haare ein bisschen feucht, weil ich werde mir nur eine gelegte Frisur machen und damit die Haare sich noch ein bisschen besser legen lassen. Das ist bei mir immer ein bisschen besser, wenn sie dann leicht feucht sind. Dafür nutze ich heute das Jerry's Hair Tonic ohne Öl. Ein sehr gutes Haarwasser, das sehr schön duftet. So, nur so ein bisschen, so eine Grundfeuchte reinbringen. Dann werde ich schon mal hinkämmen. Das ist übrigens gerade eine sehr üppige Haarlänge, die ich habe. Ich habe tatsächlich heute noch einen Friseurtermin, heute Abend. Also das ist so das Maximum, was ich habe, kurz bevor ich zum Friseur gehe. Aber dafür eignet sich so ein Produkt wie die Dux Hair Shaper eigentlich ziemlich gut. Also kommen wir mal zum Duft zuerst. Und das riecht eigentlich ziemlich genauso wie das Dux Washable Hair Wax. Das Review, was wir dazu gemacht haben, kommt jetzt hier oben rein. Könnt ihr euch auch mal angucken. Ist ein sehr seifiger, aber auch sehr süßer Duft. Und das Seifige ist aber so ein bisschen kräftiger. Von dem her finde ich es ein sehr klassischer, moderner Duft eigentlich. Und ja, auch eher maskulin, würde ich jetzt sagen. Zur Rausnahme. Wie gesagt, es ist eine Cremepomade oder wie eine Haarcreme. Super easy. Ihr seht, es ist einfach wie so eine Handcreme, nur so ein bisschen klebriger. Es zieht Fäden. Also wer von euch vielleicht die Oil Can Grooming Classic Cream, die Lockhart's Groom Cream schon mal ausprobiert hat, das ist, glaube ich, ziemlich vergleichbar damit. Also wirklich fast wie, ja nicht vergleichbar als mit einer Brisk zum Beispiel oder einer Brill Cream, die ja wirklich so richtige Frisiercremes sind, die noch leichter im Hals sind. Hier hat man schon ein bisschen mehr Klebrigkeit drin. Aber so, ja, wie gesagt, Lockhart's Groom Cream, Oil Can Grooming Classic Cream. Von dem her geht es auch in die Haare wie nix. Und da kann man jetzt einfach mal nur so ein bisschen nehmen, vielleicht nur so eine Fingerspitze voll, vielleicht sogar ein bisschen weniger, als ich jetzt gemacht habe. Man könnte sich jetzt so einen Fingerstyle machen, einfach nur so, um so ein bisschen die Flyaways wegzumachen, um die Haare so ein bisschen zu legen. Also es ist jetzt allerdings auch kein mattes Produkt, es gibt schon so ein bisschen Glanz. Aber man könnte halt einfach nur, um sich so eine Grundstruktur in die Haare zu machen, so einen Grundhalt, dass man sie halt einfach mal so richtig in die richtige Richtung lenkt. Könnte man eigentlich jetzt so machen, aber ich nehme jetzt noch ein bisschen mehr und mache dann eine gekämmte Frisur. Aber nicht zu viel. Oh. Jetzt, wo die Haare nämlich so lang sind an den Seiten auch, lassen sie sich schön legen bei mir. Okay, durchkämmen ist natürlich dann auch super easy. Ja, das ist tatsächlich, ich erinnere mich noch, als ich dir die Lockhart's Groom Cream reviewed habe.
das Review, was übrigens auch jetzt hier oben reinkommt, das ist tatsächlich sehr, sehr ähnlich im Verhalten, finde ich. Man hat so eine schöne leichte Frisur, so einen lockeren Halt eher. Also ihr seht, es ist nichts, was ich jetzt für ein Konzert oder für eine lange Party oder sowas unbedingt empfehlen würde. Eher was für, ja, wenn man jetzt den Tag im Büro verbringt zum Beispiel, oder wenn man eher eine entspannte Frisur am Wochenende oder so, wenn man eher daheim bleibt, haben möchte, oder generell einfach so eher der Typ ist für eher die lockeren Frisuren. Muss ja nicht immer so streng gekämmt und geslickt sein, wie ich es ganz oft mit Pomade ja auch mache. Ja, das sieht doch, glaube ich, ganz gut aus. Um euch jetzt mal zu zeigen, wie das von oben aussieht und damit ihr auch den Glanz seht. Meine Haare sind natürlich jetzt noch leicht feucht, einmal natürlich vom Hair Tonic noch, dann natürlich auch noch vom Produkt. Also mit diesem Produkt werdet ihr immer ein bisschen Glanz im Haar haben. Das liegt halt einfach auch daran, dass hier Sachen drin sind wie Vaseline, Mineralöl, Mikrowachs und sogar auch Kanoberwachs. Ja, genau. Also orientiert sich inhaltsstoffmäßig schon auch ziemlich an einer klassischen Pomade, nur dass sie auch eigentlich halt wasserbasiert ist. Und das ist auch der Grund, warum hier dieser Plastikeinleger drin ist, damit nämlich letztendlich die Dose nicht rostet durch das Wasser, das da drin ist. Kann ich auf jeden Fall empfehlen für Leute, die, wie gesagt, diese lockeren Looks eher haben möchten, die Freunde von Frisiercremes sind, die gerne mal eine andere Frisiercreme ausprobieren möchten, als die sie schon zu Hause haben und die noch nicht getestet haben. Ist, wie gesagt, eine der ersten unorthodox wasserbasierten Pomaden, die es so gegeben haben müsste. Dax ist ja eine Marke, die sollte eigentlich jedem Pomadefan bekannt sein. Viele kennen ja zum Beispiel die rote Dax oder die blaue, und da gibt es ja noch ganz, ganz viele andere. Und die Dax Hair Shaper, das ist immer so, habe ich das Gefühl, eine, die bei vielen unterm Radar läuft, die nehmen viele Leute gar nicht so wahr. Und dabei ist es wirklich eine super, super coole, unorthodox wasserbasierte Haarcreme. Also kann ich empfehlen, hat einen schönen Duft, hat eine schöne Styling- und Cam-Eigenschaft und ist einfach mit einer ganz normalen Haarwäsche, vielleicht mit ein bisschen Shampoo, ganz einfach auch wieder ausgewaschen. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich freuen, wenn ihr einen Daumen hoch gebt und natürlich sehr gerne den Abo-Knopf drückt und die Glocke. Und schaut auch mal gerne auf unseren Social-Media-Seiten vorbei, da gibt es immer die neuesten News zu Pomadeshop. Ich würde mich jetzt freuen, wenn wir uns dann auf jeden Fall beim nächsten Review oder Video hier auf Pomadeshop YouTube-Kanal wiedersehen. Ich wünsche euch bis dahin noch eine schöne Zeit, bleibt gesund und alles Gute, euer Flo.